Du hielst mich warm in deinem Arm, als jeder mich von sich dies Ein Freund in der Not bis in den Tod, als jeder mich hängen ließ Du hast dem Leben Frieden gegeben Und du nahmst mich bei der Hand, als ich keine Ruhe fand Du warst der Freund, von dem jeder träumt, der nur falsche Freunde fand Der nur falsche Freunde fand Ich wollte ein Sauflied schreiben. Das will ich, glaube ich, schon, keine Ahnung, seit ich das erste Mal betrunken auf dem Discoflur umfiel. So ein Song für jeden Montag. Am Wochenende, wow, Party und Alarm und an jedem Montag denkt man, okay, ich bin fertig mit dir Genauso wie im Song selber, wo man denkt, okay, jetzt ist der Song vorbei und das war's jetzt und dann geht er doch nochmal los und man denkt sich dann wieder, ah, scheiße, eigentlich ist das doch kacke. Und mittlerweile dachte ich mir so, wenn du jetzt einfach so ein typisches Feierlied schreibst, das ist einfach gar nicht mehr glaubhaft, zumal ich, der ja eh kein Alkohol mehr trinkt. Ich trinke auf die Freundschaft, auf alles, was ich mag, unser wildes Leben auf jeden neuen Tag. Ich trinke auf die Freiheit, schenke nochmal ein, im Leben wie im Tode werden wir Freunde sein.